Da fehlt mir ein bisschen, irgendwen möchte ich das sagen. Oh, das ist ein gescheiniges Hauptbietchen. Ich sag, das bringst du mich an, weil das ist das nächste. So, Sandi, das ist ein Geschenk an mich. An dich? Du gehörst einmal. Ich trink dich, du trinkst du das. Nein, das gehört dem Papa. Nein, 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 nein. Du musst morgen arbeiten. Mein Anwalt hat gesagt, das trinkst du. Ich muss morgen arbeiten. Und ich sag dir jetzt nur eins. Nein, das ist sowieso. Das rauch ich sowieso. Schnauze. Nein, gut, da muss der Peterweiler geben. Was sag ich, das schaffst du. Das rauch ich, das schaffst du. Du hast Geburtstag und das. Und ich schaff das und du schaffst du. Geht schon schwein, doch. Du gibst mir Ruhe, ich schaffst sowieso, ich zau. Ich bin das einmal, läuft das in der Nacht. Ja, das glaub ich radioaktiv, oder was? Ich hab's gemacht. Das kochen wir als Sänger. Wir haben ja gesagt, mach's nicht. Mach's nicht. Mach's nicht. Mach's nicht. Das war dein Vater. Ja, sag mal. Hallo. Hey, bitte. Das kann ja alles hinzureckstellt werden. Ich bin der größte Alkoholiker von irgendwo. Von irgendwo. Ich bin schon mit dem Büro der Mitglieder mit dem Bier in der Hand. Und dann geholt der Scheiß. NAA. Ich bin gar keine Alkoholiker. Fuß auf. Dei Bier muss dich auch noch irgendwas. Das muss du halt wissen. Ich bin quasi gläubender. Es schmeckt trauenhaft. Dizipetten aus einem Jahr ist besser wie das. Ich höre unseren Rock. Ich bin der Kopf-Fingernägel reingrußtlob. NAA. Ob ich kann drinnen. Die Däphanig. Däphanig! Die Klautze sind zwei Akte. Oder Rubin. Geh so Schwein des auf, du hast Geburtstag und du hast Flüsser auf dich. Also Schwein dich oben, du bist der Obmann. Und du bist nur da zugeschnitten. Ich bin du, Schwein dich. Schwein dich. Deine Frau wollte mir die ganze Sache anfühlen. Also Schwein dich, geh schon. Toll, oben damit. Und das ist... Bitte nicht. Nein. Geh schon. Du speitst den Haar und ich speit mich an. In Schwierigkeiten schmerzen Sie. Aber meinst du, das speit ich immer wieder? Oder hättest du schon gerne drüber gewickelt, aber ich meinst du auch gar nicht geschaffen. Das geht nicht. Geht schon. Du hast Geburtstag nur einmal im Jahr, geht schon wieder. Das ist ja schon klar, aber das zeigst du auch noch einmal im Leben. Sorry. Du hast ja auch so, dass du die Frau nicht schaffst. Der weiß, dass du auch mein Liebshaftgast steigst. Oh, wieder mit. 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 Du bist geäucht, ja nicht. Ich bin gar nicht geäucht, Alter. Ich bin gar nicht geäucht, Alter. Schau mal heute mit. Ich bin nicht geäucht, geht schon. Ich bin nur röchert. Film dich. Die ist nicht geäucht. Die ist nicht geäucht. Schau, das sind bei dir wie ein Zwitter schabelt. Geht schon. Oh, wieder mit. Du hast Geburtstag. Ich trinke nicht. Es kann nicht sein, dass ich zuhause bin als wie du. Schau vorüber den Scheid und du bist weich aus wie und die Sache ist erledigt. Ich hübe dir irgendwie mit meinem Kopf. Du Junge, ruh doch. Du bist wie so ein Arzt und Särklein der er hinsicht. Der Hund buhlt mir auch die ganze Zeit aus. Hey, Claudia, du bist aus im Bad. Warte, du bringst den Riss zuhause, Mann. Siehst du, was du auf der Tag? Boah. Hey, du brauchst noch mit werblichen Bessen.